Hallo und herzlich willkommen zurück bei Division oder The Division. Oh, da kommt er. Badass-mäßiger Auftritt. Digga. Aber hast du mich wirklich, siehst du dich nicht? Musst mal schauen. Nein. Du siehst mich von drin. Ah, Ich sehe. Ah nein, jetzt bist du weg. Digga. Ja, ich sehe. Gell? Und jetzt ist meine Frage, siehst du das? Ah, das Nein, kannst ich komme du auch einrühren. Wow. Also, Du bist schau, sie läuft mir nach. Sie läuft dann an. Gehst du Gassi mit der Granate? Ja, Mann. Komm, wähl etwas. Du Sie bist läuft nicht mehr lang. Leader. Bin ich der Chef? Du bist der Oh, Chef. jetzt gehen wir sowas von auf Missionen. Rick Warren, Liebe der Chef. Abonnenten und Abonnentinnen. Oh, Abonnentinnen. Ja. Ja, wo wollen wir? Ist scheißegal, oder? Ja. Also am besten schaust du Einsatz. Wir gehen jetzt. Ah, das haben wir schon abgeschlossen. Das ist nicht. Empfohlen 8. Da, ja, eben musst du einfach ein bisschen aufs Level schauen, weil Ja gut, Du im weisst. Moment, mir zeigt es eigentlich mehrheitlich, zeigt es mir nur so Kampf einfach an, normale halt. Ja, gerade rechts von uns hat es sonst noch einen Medizinflügel Ah, schau an. und dort ist Level Stufe 8. Die anderen sind, glaube ich, alle noch recht hoch. Eben so 26, 24, Also komm, 27. auf zum Atom. Auf zum Atem. Andere Richtung. Und den finden wir nur auf den originalen Dollarscheinen mit dem Originalvirus. Was bedeutet, So, ich hoffe, wir haben das mal nicht so Mühe wie letztes Mal. Kontaminierte Geldscheine wie möglich herbringen. Harry sich ein bisschen Mühe gibt, dann geht das. Sorry, ey. Aktives Echo-Signal geortet. Bist so der Punkte Chef Garant. amix im Gefecht. Oh, da ist noch das Echo. Wenn wir das noch nehmen, schnell da. Wo? Das habe ich, glaube, schon. Ja, ich spiele allein und hasse schon. Du spielst immer allein. Wie unwahr. Nein, siehst du, ich has noch nicht. Doch, ich has schon. Ist nur eine Ah, Erkältung. okay. Schlecht geschlafen. Mehr nicht. Tut mir leid, Sir, aber Sie müssen mit mir kommen. Lassen Sie ihn, Mark! Mark, es geht ihm gut! Hören Sie auf! Es geht ihm gut. Der Raymond Scott, Arzt. Der Mark Powell, Der Mark Powell, Typ, Status infiziert. In Behandlung. Bankangestellter. Was meinst du, geht's ihm wieder besser heute? Müssten wir sonst mal schauen, hä? Nach dem Rechten schauen. Aber nicht jetzt. Keine Zeit. Oh, wo kommen wir da hin? Ja. In the Battlefield. Da sieht es Schau irgendwie da nicht so. vorne noch Sandra Bullock, Gravity. Ah, das ist sie gar nicht, hä? Ja, ähnlich. Vielleicht ist sie ja der Marsianer. Oh, schau, das sind, glaub, Böse, oder? Der Die sind da Masimoto. rumpöbeln. Pöbel? Ist das der Pöbel? Ja, shoot 'em, oder? Shoot 'em up. Ja, aber Ich stehe auf dem Bushäuschen. Hat sicher einen Minderwertigkeitskomplex. Jetzt habe ich also wirklich schwer Mühe gehabt mit Schiessen. Geschossen wie. Ey, was machen die dort? Gell, die schlagen sich irgendwie gegenseitig ab, nicht? Ah ja, die kämpfen auch gegeneinander, da die verfeindeten. Ah, die mögen sich nicht, Nein, Star nein. Strikers und. Ah, okay, Nein, okay. die mögen sich nicht. Die mögen sich nicht. Das ist ja schon fast wieder sympathisch. ist ja. Der Feind meines Feindes ist mein Freund. So in dem Stil, ja. Und der Freund meines Freundes ist mein Feind. Ja. Aber in unserem Fall sind einfach alles Böse, oder? Ich bin der Böseste. Du bist, ja, ein Bösewicht. Vor allem ein Wicht. Nicht so feindselig, hä? Negative Energien aufgespürt. Nein. Ja. Schau mal, das muss ein geiler Karren sein. Hat überall jetzt Werbung für den Karren da. Siehst du, das ist so voll der Business-Typ, der drin hockt. Herkus. Herkus, sagt man wahrscheinlich. Das ist wahrscheinlich so fancy shit. Ergüss. Herkus. Herkus. Pour homme. Das H ist stumm. Boah. Das ist das Auto für ihn. Für den männermächtigen Typ. Für den Mann von Welt. Gehst du noch looten? Du Ja, gehst immer, wirklich, du bist der Schlimmste. Ja, wenn es da schon mal Elektronikteil hat. Hey, mein Spiel hat irgendwie gerade ein bisschen Mühe. Du hast ein bisschen Mühe. Ich habe, oh, wie ich es gewusst habe, dass das jetzt kommt. Nein, aber ich Das ist ja habe. wie eine Einladung gewesen. Ja, das ist ein Steilpass gewesen. Was hast du? Flanke in Da hinten hat's auch Strafraum. noch was. Ja, eben, wenn ich drücke. Also das Viereckli heben, ja. Dann geht es etwa eine Sekunde, zwei, bis mal reagiert. Also bis mein Charakter dann Türen aufmacht zum Beispiel. Ich Vielleicht hoffe, das ist er wird ein jetzt bisschen nicht noch eher zum der Problem. langsame Typ. Ja, gemütlich. Geschmeidig, lässig. Mehr so der Modelleisenbahn-Boy. Ja. So long, gay boys. Ah. Oh. Knarli. Da sind wir Was? wieder vorbeigelaufen da am Laptop. Hast du deinen Laptop vergessen da? Ist ein Alienware, dann könnte es noch meine sein. Den habe ich schon. Sorry, was ist das? Sehr Den habe ich schon. Ja, ich bin vorher schnell rumgerannt und habe ein paar Hunde umgelassen. Nein. Wow. Du Assi. Bist wieder Hunde jagen. Der Hundeschlechter. Harry, der Hundeschlechter. Das war nicht sehr schmeichelhaft gewesen. Ich bin Nein, in der aber Öffentlichkeit bin ich angesprochen worden drauf. Am Pranger, ja, gestellt, muss ich sagen. Ja, wenn ihr es nicht gesehen habt, zieht euch die Folge rein. Harry, der Hundeschlechter. Legendär. Unterste Schublade, so etwas. Ich wähle jetzt schwer. Oh. Magical. Das sieht so ein bisschen nach leicht bekleideten Damen aus. Hast du das Bordell gefunden, oder? Broadway Warenhaus. Nein, da, wo du bist. Ja, wenn wir schwer, wenn wir uns wieder Ich habe abmühen. schon schwer genommen. Hast du schon gewählt? Okay, Ja. Agent. Sie suchen die Geldscheine, mit denen unser Freund Amherst seinen ursprünglichen Virenstamm verbreitet hat. Geldscheine. Wir wissen, dass er viel über Ables in Umlauf gebracht hat. Mit etwas Glück Das müsste es Böse. da also reichlich Die kontaminierte brennen den Weihnachtsbaum, aber die haben sicher Probleme. Ja, nein, das müssen wir, das Und können wir, zwar tiefgründige. das lassen wir nicht durchgehen. Was, das können wir? Aha, nein, nie. Das ist wirklich Das wird mit Blut traurig, vergelten. ganz traurig. Ja, können wir. Ich habe einen im Visier. Hatte ich auch noch einen, welchen hast du im Visier? Ist doch gleich. Der Typ ganz rechts. Okay, ich mach die da in der Mitte. 3, 2, 1, los! Das habe ich wirklich grusig verschilt. Ja, aber bei mir stimmt etwas nicht, ohne Seich. Wirklich? Bei mir geht jetzt so ein bisschen spät um. Ja, bei mir passiert gar nichts, wenn ich dich treffe. Bist du down? Wieso liegst du am Boden rum? Ja, siehst du jetzt. Fehler. Die stehen zurzeit nicht zur Verfügung. Bitte versuchen Sie es später erneut. Delta. 2000098. Du musst einfach nochmal reinkommen. Wow. Oh je, am Dienstag 9 Uhr. Geschätzte Ausfallzeit 15 Minuten. Ja, aber das ist ja nicht jetzt. Wie unangenehm. Ja, ich hoffe. Ja, kommst einfach wieder rein am besten, weil es ist nicht unbedingt einfach, würde ich jetzt so behaupten. Gesamthaft gesprochen. Oh, du Nutte. Kannst du mir glauben, ich probiere wieder reinzukommen. So ist es ja nicht. Wenn ich in die andere Richtung. Ich bin so ein Badass. Ja, ich bin auch ein So Badass. long, gay boys. Im Ladebildschirm anschauen. Freddy, hä? Ja. Ach Gottchen. Ja, da müssen wir dann halt vielleicht noch ein bisschen schneiden, dass das nicht so allzu lang geht. Oder? Oder? Kommen wir gerade rein jetzt. Aber mach. Ich kann noch ein bisschen leislich sein Zeug zusammensuchen. So, ich hoffe, es geht. Da geht was, 100% Lade. Oh Mann, das ist nichts. Oh! Ja, ich liege tot. Und wie ich... Also mit dir kommst du, bist du tot, oder was? Ja, ich liege wie... Und was ist jetzt wieder? Ah, jetzt komme ich aber, oder? Da hat's noch Zivis, die irgendeinen Scheiß quatschen. Jo, ich bin wieder am Start! Oh, Wow, ich mache wieder Schaden. Lebst du wieder, oder was? Ja. Weil ich wär ein bisschen down gerade. Temporär. Außer Jetzt Gefecht. irgendwie noch ein Echo oder so, schau. Echo aktivieren, das geht, oder was? Ich kann wirklich das Echo aktivieren. Nein. Nicht wirklich. Baby, are you down, down, down? Schau, da hat's noch ein Echo. Du lebst ja, du bist down. Ground Zero. Ja, ich bin so der Selbstheiler-Typ. Berechne Route zur Steuerzentrale des Brandschutzsystems. Ja, nehmen wir das doch noch auf dem Weg noch mit da. Unbedingt. Meine Süße sagte Tansanit. Führen Sie so etwas? Oh Gott, sag mir, dass dir die Uhr nicht gefällt. Na los. Es tut mir leid, meine Kreditkarte funktioniert nicht. Das ist kein Problem. Bitte schön. Und $9,20 Jo. zurück. Frohes Der Fest. Predi fragt, ob wir da in Jelmoli sind. Das ist eine berechtigte Frage. Ah, Im Jelmoli. im Jelmoli. Warte, ich gehe schon in die EPA. Kennst du die EPA noch? Ja, ich kenn die EPA. Gibt's das nicht mehr? Ist das nicht jetzt vom Coop gekauft worden oder so? Möglich. Du, da brennt alles. Schon so. Kann man da nicht noch irgendwie ein bisschen looten? Looten? Ein bisschen Schmuck mitnehmen und so. Oh. Ich glaub, das ist schon mehrheitlich. Ich sehe, da hat schon eine. Da ist Payday-mäßig schon einen unterwegs gewesen da. Aber die das mitlassen. Und geile Musik hat's da. Weihnachtlich. Ist Gemütlich, ja. Ich weiß auch nicht, was da los ist. Die hat einfach Probleme. Die haben wirklich Das Probleme. sind Barbecue-Freunde. Ui, Digga. Oh! Gut, bin ich nicht schneller gelaufen. Sonst Oh, wäre ich jetzt bin da. drunter gewesen. Ich bin das Loot-Opfer. Da hinten kannst du übrigens Was? noch Spind und so aufmachen. Ja. Ich bin da go aufmachen und so. Dann hat es natürlich eine Bombe da gehabt, eine versteckte. Ja, aber hast du jetzt den Effekt da vorne gar nicht gesehen in dem Fall? Hä? Nein, das ist jetzt leider Das ist schwach. untergegangen. Jo, abonniere meinen Kanal, dann seht ihr den geilen Scheiß. Alles, was der Gritti Bounce verpasst. Nein, ist da grusig das Ding runtergekommen, bevor ich können durchhuschen. Da. Ja, Mann. Da und, Das wäre ich gerade ausgegangen. Hey, wow. Ich brenne, Digga. Ungemütlich. Oh, geh weg von mir! Hast du mich wieder wollen blockieren? Komm, ich bin wieder Freiwillige Feuerwehr, ich gehe voraus. Ich habe Firewatch gespielt, ich weiß, wie es läuft. Das stimmt nicht. Hast du gespielt? Ja, aber nicht so wahnsinnig weit. Oh, das ist schon wieder Oh, was. und schon wieder! Hei, hei, hei. Eingreifen erforderlich. Toll. Du bist ein heißer Typ. Ich schaue auf den Plänen des Systems nach, wo es manuelle Zugriffspunkte gibt. Denken Sie daran, Agent. Sie müssen Geldscheine mit dem ursprünglichen Virenstamm einsammeln. Kontrollieren Gehen wir Sie doch klauen. Registrierkassen, Oh, Harry, komm, geh duschen. Trinkgeldkasse im Café. Du stinkst. Suchen Sie alles, Oh, was Achtung, Bargeld böse. sein könnte. Böse. Ja, da Oh, schau, kommt ein er. Gemeiner. Ja, aber der ist nichts. Ja, ich bin auch massiv. Der habe ich anders rasiert. Oh, schau, da hat's noch Munition. Supi, ey. Ja, aber du bist auch so ein bisschen komisch Top-Typ. unterwegs. Spulst Wieso? so an Ort und Stelle. Ja, ich habe einfach flashmäßige Skills. Schau mal, wie ein Katz, wenn ich mich da vorwärts bewege. Das ist fast schon unheimlich. Und da kommt das Mammut-Trampeltier. Wo hast du die riesige Christbaumkugel gesehen? Da kann man die echt kaputt machen. Enttäuschend. Oh, schau! Digga! Bist du auch ein bisschen am Rumschauen? Wo bist du Ja, wieder? hast du gesehen da oben? Kannst du da die riesige Christbaumkugeln abholen? Finde ich gut. Oh. Ja. Hä? Läuft. Komm, wir machen der noch ein drittes Nasenloch. Das Piercing. Tupac. Ah. Komm jetzt. Jetzt geht's weiter. Jawohl, jawohl. Ein bisschen seriös da. Oh, jetzt da noch geile Klamotten. Ja, sehr wahrscheinlich. Wahrscheinlich Müsli-Riegel. Ja, aber jetzt mal schnell. Ja, Wo sind diese Dollarnoten? In der Kasse vielleicht? in der Kasse. Test auf Viruskontamination negativ. Schwach. Negativ. Aktives Echo-Signal geortet. Aktives Echo-Signal. Ah, das ist das. Da oben wieder, hat's hä? noch ein Echo irgendwo. Nein, das ist das von unten dort, oder? Meinst du? Keine Ahnung, ist auch, er hat gelebt, Oh, ja. der Typ. Was auch aufgenommen. Oh, räumt die Kassen leer. Hallo? Test auf Viruskontamination negativ. Ja, jetzt hat er auch wieder so ein bisschen verzögert. Test auf Viruskontamination negativ. Ja, das war nichts, gewesen, hä? dann- Scheiße. Dollarnoten bergen. Da kommt man nicht durch, hä? Wo? Kommst du dort vorbei, auf der linken Seite? Ja. Oh, da hat's noch Böse. Oh, hinter mir auch. Oder? Oh, das ist oben. Oder unten. Schnell zum Harald. Oh, ein Schildi. Ein Schildbürger. Nein, geh dann grad wieder raus, musst schauen. Nein, nein. Ja, jetzt habe ich wieder auf den geballert und der Schaden ist fängt 3 Sekunden nachher gekommen. Oh, und Schiessen hat er jetzt auch gar keine Lust mehr Potenzielle Feinde nähern sich über die Route. gehabt. Ja, es macht gerade nicht so wahnsinnig Spass, aber Ja, das müssen wir vielleicht nachher dich mal zum Host machen oder so. Müssen wir vielleicht nachher probieren, ja. Dann habe ich wahrscheinlich einfach ein Problem. Du hast immer Probleme eigentlich. Du bist ein Problem. Hey, er schiesst nicht! Ich kann nicht schiessen! Was ist da jetzt? Nein. R2. Ja, danke. Oh. Jetzt bist du wieder am Spulen. Harald! Lass mich nicht allein. Ja, aber sowas von im Fall. Oh. Ja, das ist irgendwie ein bisschen nichts. 20 Sekunden, komme ich wieder. Komme ich wieder, geh nichts machen. Ach! Back again. Oh, aber es ist immer noch nicht gut. Komm, in Deckung! Ja, das macht wirklich Faxen da, das Spiel gerade. Ist das unerträglich? Ja, es ist... Ja. Suboptimal. Schau mal. Die Schadensanzeigen fallen nachher noch so um, nachdem er schon lange in Deckung ist und ich schon lange nicht mehr schiesse. Geh um. Schau, wirklich? Er ist wirklich erst... Ja. Ja, ich glaube, wir müssen nachher mal einen Neustart machen oder so. Das können wir machen, ja. Weil eben... Auch noch der Loot, komm. Hab ich jetzt genommen, ja. Wo ist ein Gäle, hä? Der haltet da. Oh, what the hell? Oh. Wo bist eigentlich du? Schau dir ein Ja, bisschen ein für sich Stück wieder. unten dran. Jeder ist für sich selber verantwortlich. Ey. Stimmt, ich habe ja da noch so Granätchen. Kann man wieder mal brauchen. Was kommt da jetzt von der Seite etwas? Mann, Mann, Mann! Oh, gewesen. Du weißt schon, dass die oben sind noch, die anderen. Mhm. Was Und machst du? hat's auch gehabt. Bist du auf Einkaufsbummel-Tour? Jetzt komme ich wieder. Ha! Diesen Puppen kannst du den Kopf abschiessen. Was zeigt sie da? Rot? Oh, Feuer. Hat ja gar keinen Gegner da. Nein, ich habe auch alle weggemacht. Was hast du jetzt das Rentier weggeschartet? Hat ausgesehen wie ein Hund. Ja, genau. Nicht durch. Den Bereich sicher. Ich finde es ziemlich sicher im Moment. Außer dass der Laden brennt, aber. Ich meine, ich habe schon gesagt, ich bin bei der Freiwilligen Feuerwehr, von dem her. Da hinten hat es noch. Da oben. Der Home. Ja. Hab ich doch gesagt. Oh! Gib mir schnell eine Helping Hand, ey. Oh, siehst du, jetzt bist du wieder huere spät umgekehrt. Was? Ich bin schon seit etwa Minuten down oder so. Baby, are you down, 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 down? Da kommt der. Hey, hinter mir. Oh, was ist da? Ich hoffe, die Cleaners fackeln nicht alles Hä? ab, bevor sie diese Geldscheine gefunden Oh, haben. was bin ich jetzt? Selbst wenn nicht. Ah, das ist wirklich, es ist recht Ab etwa 95 Grad Celsius brechen die kovalenten Bindungen. Komisch, Und dann löst sich die unangenehm, Doppelhelix auf wie nicht ein billiges lustig. Abschlussballkleid. Ein Grund mehr, sie in Schach zu And all halten, that. Agent. Wie gesagt, kein Druck. Test auf Viruskontamination negativ. Oh, da können wir los, da können wir los. Test auf Viruskontamination negativ. Ja, Ja, find mal etwas. Irgendwie nicht. Warnung, Brandgefahr entdeckt. Dem Plan zufolge müsste da irgendwo eine Brandgefahr entdeckt, ja, danke. Da hat's noch Zivis, ey, wow. Sind die da am Looten gewesen? Gell, am Brandschatzen. Habt ihr noch Am Weihnachtsgeschenke gesucht? Oh, da ist offen. Dann gehen wir weiter. Warnung, größere Viruskonzentration entdeckt. Bingo. Dann müssen unsere infizierten Geldscheine in der Bingo, Nähe lass sein. da, kannst du wieder Schau, da ist Rentier wieder abschiessen. Rudolf. Und lecken Sie sie nicht ab. Rudolf. Rodolfo. Warnung, Brandgefahr entdeckt. Pervers Ich habe großer einen anderen Fernseher. manuellen Zugriffspunkt auf das Brandschutzsystem gefunden. Ich schicke Ihnen den Standort. Mach. Lauf, Forrest, lauf! Hat's noch Lauf, Moon? Schlampe, lauf. Munio. Alarm, Feinde in der Nähe Feinde entdeckt. in der Nähe. Ja, wäre auch blöd zu warnen, wenn sie in der Ferne wären. Ja, was soll ich denn sagen? Warnung, Feinde. Ja, für lange nicht. Ja, Aber ich möchte mich nicht beklagen, so ist es nicht. Gut, ja. Ja, aber hey! Das ist wirklich. Hallo? Hey, ja eben. Das ja, muss mich wirklich entschuldigen da dafür. Habe aber nichts dafür. Was, hast du vergessen, Münze zu rühren bei deinem Internetautomat? Mein Hamster ist tot. Frau Gritti Bounce, legen Sie das Telefon wieder auf. ISDN oder was? So, wo Ja, willst aber du du denn hast hin? ja ein Monstergewehr hier. Das ist ja nicht normal. Ja, das macht Laune. Wenn sie dir schiessen. Oh. Ey, nein, aber das ist wirklich... Das ist ziemlich unbrauchbar so, das Spiel. Ja, für das machst du es noch gut, finde ich. Ja, danke. Ja, es hat damals so seine Momente. Manchmal funktioniert es wieder relativ gut. Und dann warum nimmt der andere gerade auch noch mit in den Tod? Oder mache ich es halt so. Duck, duck. Hat's noch was Blaues? Handstopp, Blattgrün. Ein blaues Blattgrün. Tschüss! Oh! Ey, mein Gott! Ja, das ist eben. Oh, Top-Typ. Hat er dich jetzt nicht angezündet? Bist massiv unter Flammen gestanden. Der ist nichts. Oh, schau, da kommt einer. Hallo, schiess, schiess, schiess! Hallo! Ey, nein, das ist wirklich... Ich bin sowas von Brennen, Digga. Plötzlich steht er vor mir! Ich bin die lebende Fackel. Oh, wir werden flankiert, Digga. Ja. Da hat so ein grusiger Typ. Ja, Oh, jetzt aber habe ich- komm. Jetzt ist es aber hängen geblieben, oder? Du bist hängen geblieben. Ja, eben. Ja, das bringt nichts. Ich bin schon wieder los. Wirklich? Ja. Ja, tut mir leid. Ja, ich weiß auch nicht. Können wir irgendwie Ja, ich muss wechseln oder so? Ich muss jetzt da die Folge beenden. Das ist leider so. Ja, ich hoffe, ich schalte trotzdem wieder ein beim nächsten Mal. Vielleicht läuft sie dann wieder. Wäre schön, Ihr Typen. wir Typen. Also, bis dann, haut rein, liket doch das Video trotzdem. Weil, ja, Sorry. ist ja irgendwie auch lustig gewesen. Das Highlight ist es. Das Highlight. Also, bis dann, macht's gut. Ade, Ciao, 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 merci. ciao.